Viel hilft viel, Herr Sixtus. Unser Weg führt voran. Nur wer gewagt gewinnt, gewinnt. Wir sagen, der technologische Fortschritt ist unsere goldene Flucht nach vorn. Herr Lobo, dass Sie in Ihrer geistigen Einbahnstraßigkeit nur eine Richtung kennen, ist klar. Allerdings, was für Sie vorne ist, nennen andere unten. Denn dorthin hat uns Technologie gebracht. Denken Sie doch nur an die Atombombe oder an StudiVZ. Die goldene Flucht nach vorn. Die paar Unannehmlichkeiten, die Technologie uns bisher gebracht hat, die lösen wir einfach mit mehr Technologie. Mehr? Und das sagen Sie, der mit seinem schwachsinnigen Technikspielzeug in etwa so viel Strom verbraucht wie Ungarn im Winter? Ich gebe gerne zu, dass es im Moment ein kleinst wenig wirkt, als habe Technologie unser Leben hektischer, lauter, schmutziger, komplexer, komplizierter, hässlicher, schwieriger, kaputter, gefährlicher, gewalttätiger, belastender, verschwenderischer und nervtötender gemacht. Aber schon bald werden Maschinen alles noch leichter für uns machen. Die goldene Flucht nach vorn. Ein erstaunlich langer Satz für jemanden, der ansonsten 90% seiner Wachzeit mit dem Entwirren von Ladekabelsalaten vertändelt. Denn wie bei so vielem gilt eben auch für die Technik, weniger ist mehr, noch weniger ist noch mehr. Gehen Sie doch mal wieder ohne Ihren peinlich piepsenden Plastikpark an die frische Luft. Ach, draußen ist doch auch nur wie drinnen, bloß ohne Steckdosen. Technologie, also die goldene Flucht nach vorn. Also Technologie, und sei sie auch noch so untragbar, hat immer den Sinn gehabt, die Probleme der Welt zu lösen. Und deshalb? Und deshalb inzwischen neue, viel kompliziertere Probleme geschaffen. Dass man heute 20 Minuten schneller von A nach B kommt, als vor 100 Jahren von B nach C, macht den qualvollen Klimatod der ganzen Welt nur marginal besser. Ein richtiger, aber völlig falscher Einwand. Und das sage ich aus Prinzip und nicht, weil es stimmt. Technologie ist unsere goldene Flucht nach vorn. Man kann nicht behaupten, dass Ihnen die Argumente ausgehen. Die goldene Flucht nach vorn.